Hör dein Wort, die edle Gabe, diesen Schatz erhalte mir, denn ich zieh ihn alle habe und dem größten Reichtum für. Wenn dein Wort nicht mehr soll gelten, worauf soll der Glaube ruhen? Mir ist nicht um tausend Welten, aber um dein Wort zu tun. Halleluja, Ja und Amen, Herr, du wollest auf mich sehen, dass ich möge in deinem Namen fest bei deinem Worte stehen. Lass mich öfrig sein Beflissen, dir zu dienen früh und spät und zugleich zu deinen Füßen sitzen wie Variate.